einfach mal raus in die natur ohne druck ohne erwartungen mich treiben lassen sehen wohin der weg führt das ist für mich freiheit den moment genießen können das hier und jetzt den alltag hinter mir lassen draußen zu sein zeigt mir was im leben wirklich wichtig ist egal wie viel mir gerade durch den kopf geht sobald ich raus gehe wird das alles nebensächlich da bin ich frei mein eigenes tempo und die gedanken kommen endlich zur ruhe es muss nicht immer ein großes abenteuer sein fang einfach klein an und schritt für schritt entdeckst du was da draußen alles auf dich wartet